Der nächste bitte. Ah, wen haben wir denn hier? Tja, der designierte Bundeskanzler mit von zu Guttenberg hat ja gesagt, die Bundeswehr muss eingespart werden. Na, unseren ersten schwarzen Tornado hätten wir hier schon. Also, Fahrgestell. Oh, von wegen verchromt kann man ja vergessen. Ist auch schon die gelbe Patina drauf. Und die Tarnkappen, sind versoffenen Augen gewichen. Tja, und Düsenantrieb ist schon, kann man schon ganz vergessen. Ich würde mal sagen, ausmustern.